Also Schnarchen ist ja extrem verbreitet. Es ist auch so, dass je nach Alter auch die Hälfte der Frauen vom Schnarchen betroffen sind. Es ist immer noch so ein bisschen ein Tabu und es ist aber auch dort möglich, dass wir helfen. Also man muss zuerst einmal unterscheiden zwischen dem einfachen Schnarchen und der sogenannten Schlafapnoe. Das einfache Schnarchen ist eigentlich das, was wir alle kennen, das Lästige in der Nacht. Und das andere ist eben die Schlafapnoe, wo Schnarchen zusammen mit Atempausen ist. Grundsätzlich nein, kurzfristig. Viele Patienten kommen in die Sprechstunde und haben Angst, dass sie bei der Atempause gar nicht mehr schnaufen irgendwann. Das ist nicht der Fall. Es ist aber so, dass langfristig dass die Apnoen, also die Atempausen in der Nacht, zu einem Sauerstoffabfall im Blut führen. Und der macht, dass der Blutdruck steigt und birgt eben dann Risiken langfristig für Herzkreislauf, Bluthochdruck, Hirnschlag, Herzinfarkt. Also die ersten Massnahmen sind ganz einfach. Das sind so Sachen wie Gewichtsverlust, Alkoholverzicht, ein bisschen mehr Sport. Das hilft schon sehr gut. Und wenn dann man immer noch etwas machen muss, dann gibt es die Atemmaske, die man in der Nacht trägt, damit eben die Atemwege offen bleiben. Also wenn jetzt die Schlafapnoe mit der Maske noch nicht genug behandelt ist, oder es gibt auch viele Leute, die die Maske stört, sie müssen sie immer mitnehmen für die Ferien, dann gibt es eben den Zungenschrittmacher, wo eigentlich eine implantierte Lösung ist, die in der Nacht die Zunge aktiviert und so kann die Luft frei fließen.